Freunde, ich war ja im Urlaub in Schottland und bei einer Unterkunft war so ein riesiges Notausgangsschuidl, das ganz hell geleicht hat. Und das war direkt neben dem Bett. Und ich hass sehr wenig mehr, als wenn in einem Raum, wo ich schlaf, ganz viel Lichtl irgendwo brennen oder leichten. Das regt mich richtig auf. Also haben wir improvisiert und haben über dieses Notausgangsschuidl eine Unterhosen gespannt. Dreimal derfts raden, wessen benutzte Unterhosen da wahrscheinlich heit noch hängt, weil er's vergessen hat, die wieder einzupackeln und mit heimzunehmen. Ich möcht lösen. Derf ich? Ja, Res, bitte. Verena? Wir tanzen jetzt. Liebe Freunde, herzlich willkommen zu Folge 30 vom Wellensittich-Stammtisch. Unser Stammtisch, unser Podcast wird langsam erwachsen. Sie werden so schnell groß. Ja. Es ist Wahnsinn. Er is heit Nacht komisch gelegen und jetzt hat er Knackweh. Ja, ja. Aber ich bin nicht die Mutter dieses Podcasts, zumindest nicht die alleinige Mutter dieses Podcasts, denn mit mir sitzen hier auch noch meine Freundin Verena. Servus. Und meine Freundin Anja. Habe die Ehre. Und ich bin Therese. Servus. Freut uns, dass ihr wieder da seid. Wir sind jetzt endlich wieder auf dem aktuellen Folgenstand. Das heißt, wir können euch jetzt auch Dinge aus unserem Leben erzählen, die grad erst passiert sind und nicht irgendwie Sachen von vor 5 Wochen. Das heißt, es ist endlich wieder eine große, sagen wir's gemeinsam, Update-Folge. Ich glaub, das war sehr, sehr schlimm für euch. Das war sicher gemeinsam. Das liegt an der Latenz, nicht an uns. Ja, na, genau. Hey, und wir wollen uns natürlich mal wieder bei euch bedanken, weil es war ja nur schön, was ihr uns für Nachrichten geschrieben habt. Also, ich muss ja zugeben, wir haben's schon mal gesagt, aber wir schicken uns das ja immer in den Chat ein, in unseren Gruppenchat. Ja. Und bei mir sind diesmal wieder die Augen ein bisschen nass worden. Also, es waren echt extrem liebe Nachrichten, wirklich. Ja. Hat uns sehr, sehr berührt. Danke dafür. Auch danke für die lustigen Nachrichten. Die lesen wir natürlich auch immer sehr gern, euer Feedback. Da hat uns die Ela was Schönes geschrieben. Die Ela hat sich geäußert zur Großelternfolge von der letzten Woch und hat geschrieben: Mei Oma hat immer Hermann zu mir gesagt. Ich weiß bis heit net warum. Ich, Ela, weiblich, kein geborener Hermann. Das lieben wir doch nur. Ja. Das lieben wir nur. Es geht so weit, dass ihre Mädels sie auch Hermann nennen, beziehungsweise den Namen auch in andere Spitznamen umgewandelt haben für sie. Also Hermann, danke für deine Nachricht. Hat uns echt gefreut. Danke. Hat uns gefreut. Wir haben ja auch einen Männernamen, den wir uns ständig geben. Ich weiß nicht, ob euch das bewusst ist, liebe Wellensittiche. Ich weiß nicht, ob's mir bewusst ist. Ernsthaft? Denkst du, dass Bertel ein weiblicher Name ist? Ja. Das ist für mich neutral irgendwie, weil alles der Bert ist. Bei uns ist wirklich alles der Bert. Also die Res hat damit angefangen, indem sie sich selber vor uns Resbert genannt hat. Das ist ja rausgerutscht. Ja. Ja, ich bereue es sehr. Ja. Und seitdem ist alles der Bert. Ja, also Dinge sind auch der Bert, der, keine Ahnung, der Fernbedienungsbert, der Kabelbert. Der Erdbert. Aber Dinge sind auch der Sepp. Ah, der Sepp, das stimmt. Ja. Also der Fernsehsepp oder sowas gibt's schon auch. Das stimmt. Und am liebsten mag ich, keine Werbung an dieser Stelle für diese Airline, aber am meisten gefreut mich der Lufthans. Ja, den hab ja ich quasi, ich wollt den einführen, generell in der Menschheit, aber es ist noch nicht übernommen worden. Aber ich sag's konsequent, dass ich halt mit dem Lufthans flieg. Ja, schön, dass ich bin am Start beim Lufthans. Ich möcht was erzählen. Mia, es tut mir leid, bitte bring mich nicht um.“ Aber das war so lieb. Mei Freundin Mia, als WhatsApp rausgekommen is, hat sie gedacht, man schreibt das WhatsApp. Ja. Das is so lieb. Das lieb ich. Geil. Ja. Ich möcht mich auch noch sehr bedanken bei einem aufmerksamen Wellensittich. Und zwar dem Klaus. Der hat mir Geld geschickt, weil ich doch, Nein. Ja, weil ich doch in der vorletzten Folge gesagt hab, dass ich sehr erotisch getanzt hab und dass ihr jetzt alle wisst, dass das nicht umsonst war. Da hat er mir was gepaypalt, hat er geschrieben, für den Tanz und eine Nucki-Nuss. Das lieb ich. Danke dafür. Danke für die 7 Euro, die wer ich investieren ins Nucki-Nuss. Aber net alles auf einmal ausgeben, gell? Ja, ich kauf eich auch eins. Danke. Danke. Das wollt ich. Ja. Danke, Klaus, an der Stelle. Ja. Fand ich sehr schön. Also, merci eich, wir freuen uns, ihr merkt es, wir freuen uns immer über eure Nachrichten, ja, über euer Geld. Nein, stopp. Das war ein Scherz. Der Klaus hat ja nur meinen PayPal-Link, weil der vor Jahren mal bei mir, also schon langer Fan, Kuss geht raus auf deinen Schnabel, weil der mal mir sämtlichen Merch abgekauft hat früher und ich hatt da noch keinen Shop, dann haben mir die Leit einfach immer das halt per PayPal geschickt und da hat der das schon immer so gemacht, für ein T-Shirt und eine Nucki-Nuss und das find ich so lieb. Okay. Das ist sehr, sehr lieb, ja. Ich hab auch in freier Wildbahn wieder Wellensittiche getroffen, das war sehr schön, das erzähl ich euch nachher. Weil heit, Theresa hat's ja schon gesagt, oder wir haben's gemeinsam gesagt, ist ja die große Update-Folge. Wir haben ein bisschen vorproduziert. Heit ist die große Update-Folge. Das wird mich im Schnitt so aufregen, weil das wird so schief untereinander sein. Oh Mann. In meinem Kopf haben wir einen Dreiklang gehabt. Ja, ja. Ja, ist so. In meinem auch. Weil wir haben uns ein bisschen Urlaub genehmigt. Genau. Und davon berichten wir euch jetzt. Natürlich dürft ihr nach wie vor auch eure Updates gern schicken. Wir interessieren uns doch für eure Leben, liebe Wellensittiche. Und was ihr auch gern schicken dürft nach wie vor, sind 5-Sterne-Bewertungen, weil die schmecken uns hervorragend. Danke dafür. Res, was war denn los bei dir? Ich war gemeinsam mit einer losen Bekannten auf dem wundervollen Festival Rock im Park. Wenn's nur ein Witz war mit der Bekanntschaft. Ja, wir zwei waren auf Rock im Park und es war einfach nur schön. Also, mich hat allein die Fahrt dahin schon gefreut. Ich hab am Bahnhof auf dich gewartet, weil du mich abgeholt hast. Und allein das war schon so schön. Ich hab uns da eingedeckt mit feinen Leckereien von dieser Bäckerei, die es da gegeben hat an dem Bahnhof. Und ich hab noch einen kleinen Strawberry Matcha getrunken. Es war wirklich, es hat sich angefühlt wie Urlaub. Es war wirklich einfach nur schön. Und dann sind wir gemeinsam nach Nürnberg gefahren, haben sehr lange einen Parkplatz gesucht, haben dann einen sehr schlechten Parkplatz gefunden. Und ja, ich weiß nicht, sollen wir eigentlich gleich mal einsteigen mit unsere fünf Rock-im-Park-Fakten oder machen wir erst ein grobes? Na, wir steigen gleich mit die Fakten, oder? Liebe Wellensittiche, ihr habt ja raten können. Und Stand jetzt, Stand Tag der Aufnahme, hat niemand erraten. Niemand war richtig. Aber schauen wir mal, weil wir haben euch ja nochmal aufgefordert, dass ihr nochmal ratet. Vielleicht kriegt jetzt ein Wellensittich was Geiles, weil ich glaub, es sind nicht mehrere. Ihr habt so daneben geraten. Ja, nein, echt. Jetzt bin ich aufgeregt, weil ich weiß auch nicht alles. Ja, das Gute ist, dass du jetzt auch raten darfst. Ja. Ich lese einfach nochmal unsere Fragen vor. Frage 1 war: Wer war morgens nach dem Aufstehen mit umdrahtem T-Shirt, also auch mit Nähte nach außen und Etikett unterm Kinn, auf der Tankstelle zum Bieseln, ohne es zu merken, wie er oder sie gerade ausschaut? Genau. Ja, Jetzt is raus. Vreni. Okay. Das weiß Verena, weil da hat se a Foto gekriegt. Weiß ich, ja. Stimmt. Stimmt. Das war, Anja, da muss ich so transparent sei, dass ich schon was sag, ja. Ja, ja. Danke für dieses Foto am Morgen, hat mich sehr gefreut. Liebe Wellensittiche, ich weiß net, wie gut ich schon mit euch befreundet bin, dass ich euch das jetzt einblend. Ihr kennt jetzt mal in das Video auf Spotify oder YouTube schauen, ob ihr findt, dass mir befreundet sind. Weil dann seht ihr jetzt das Video von mir auf dem Klo, als ich festgestellt hab im Spiegel, wie ich grad in diese Tankstelle eingegangen bin und mir auch was gekauft hab. Sonst müsst ihr euch vielleicht noch ein bissel anstrengen, dass mir mehr befreundet sind. Ja, ja, ja. Also der Klaus hat's ja, also, naja, egal. Der hat's ja vorgemacht. Ja, ja. Gut, dann Frage 2. Wer ist von einer Frau mit den Worten „Mir kannten jetzt rummachen, oder?“ angesprochen worden? Aha, das weiß ich net. Ich tipp auf Dres. Das stimmt. Und es ist wahr. Ich bin zur Res hingegangen und sie stand da grad mit zwei Frauen. Auf einmal gibt sie mir ihre Hand und sagt so: „Ja, mir zwei sind verheiratet.“ Was? Und ich so: „Ja.“ Ich bin natürlich gleich eingestiegen als gute Freundin, aber ich hab net gewusst, was los ist. Also ich war grad an der Bar Getränke holen und dreh mich halt um und dann steht hinter mir so a Dreier-Frauengruppe und schaut mich halt an und die eine sagt: „Boah, du hast so krasse Augen, du hast so schöne Augen.“ Und wisst ihr eh, das ja, also, mein Gott. Und dann Verzähl was Neues, Sabine. Dann haben sich zwei aus der Dreiergruppe darüber unterhalten. Und dann ist die dritte so hergegangen, hat mein Gesicht so nochmal genau angeschaut und hat gesagt: „Na ja, dann kann man ja jetzt rummachen, oder?“ Und dann ist Gott sei Dank die Anja gekommen und hat mich befreit. Weil ich war nicht bereit fürs Rummachen. Ich glaub, das hätt mich auch völlig schockiert, wenn ich kurz weg bin, zurückkomm und du machst einfach mit einer Frau rum. Also, ich hätt mich schon auch gefreut, aber gebrochen. Ja. Wieso hätt das mein Herz gebrochen? Ich hätt die schon angefeuert, aber es war seltsam gewesen. Ja. Unerwartet. Ja. Ja, genau. Dann haben wir Frage 3. Verena, wer von uns zwei ist den ganzen Abend lang von einem Typen angelogen worden? Angelogen? Einen ganzen Abend lang. Ach so, angelogen. Ich hab das als angelangt gelesen. Das ist so lustig. Weil die Anja das Gleiche gesagt hat. Sie hat gesagt, ja, in Oberbayern darf man ja angelogen sagen und ich sag halt angelogen, weil ich nicht von hier bin oder nicht von dort. Ja. Und sie hat gemeint, ja, da versteht man vielleicht angelangt. Deswegen haben wir's in der Beschreibung auf Hochdeutsch geschrieben, angelogen, damit's klar ist. Ah, okay, okay, okay. Ja. Ich hab's nur gehört. Ja. Deswegen. Ach so, ja, das macht die Sache anders. Aha. Oh, ich frag mich, wer sich den ganzen Abend anlügen lässt von euch zwei. Wer ist? Ich muss da grad an mich denken, weil als wir letztes Jahr im Lenggriaser Bierzelt waren, hat mich den ganzen Abend ein Typ angelogen. Echt? Was war da nochmal? Und mir eine Scheiße verzählt. Ach so. Ja, der hat mir verzählt, dass er Aushilfsministrant ist oder irgendein Scheiß. Ja, ja. Dass das sein Job ist, dass er durch die Lande fährt und aushilft. Und ich hab mir zuerst gedacht, hä, was laberst du? Und er hat das aber so seriös verzählt und so und war dann auch noch so, ja, glaubst du mir jetzt nicht, willst du mich jetzt auslachen deswegen oder was? Ja. So halt, dann hab ich mir gedacht, na gut. Ist ein ganz normaler Job, Verena. Möcht jetzt auch nicht so sein, dann. Okay, verdienst du halt Tausende von Euros damit, dass du in irgendwelche Kaffs als Ministrant aushilfst. Aber so zwischen die Kinder. Ja. Es ist dumm. Okay. Anja war's. Ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt bedeutet, dass du eine besonders hohe Meinung von mir hast. Ja. Ja, also in erster Linie war's ich, aber er hat d'Res schon genauso angelogen an sich, aber es hat sich schon um Aber auf einem anderen Level. Also, ja, ja. Also es war, ich hab ja mit viel gerechnet, was passieren kann dort. Aber mit dem hab ich nicht gerechnet. Also d'Res hat's dann noch gut zusammengefasst und hat gesagt, der hat jetzt halt was Neues in dir installiert, was richtig schad ist. Ja. Ja, richtiges Misstrauen. Weil. Okay, aber was hat er verzählt? Jetzt pass auf. Pass mal, Obacht. Ich pass auf. Ich pass auf. Wir haben auf Iron Maiden gewartet. Da war, glaub ich, davor noch irgendeine andere Band. Und also da hat der uns, glaub ich, schon angeredet. Also es ging echt den ganzen Abend dann. Und dann haben wir zwei geratscht. Und dann tippt uns auf einmal jemand an und sagt so: „Hey, weren Dialekt redsen ihr? Das klingt wie meiner.“ Und da, die zwei Kommissarinnen haben schon was gespürt. Weil ich hab dann gesagt: „Wie, du hast uns reden gehört?“ Wir reden, also auch wenn Therese behauptet, sie hat eine sehr laute Stimme, hat sie aber nicht. Das denkt nur sie selber, weil sie sich selber halt lauter hört in ihrem Kopf. Aber wir reden ja sehr leise und sehr, sehr entspannt. Und dann hab ich mir gedacht, du kannst mich nicht gehört haben, du kannst uns nicht gehört haben. Das geht nicht. Ja. Und dann hab ich das sogar gesagt. Dann hat er gesagt, doch, doch, er hat das gehört. Und ich so, mhm. Dann haben wir's ihm kurz geglaubt, weil, ja, kann ja sein, dass wir mal rumblären, gell, hier. Na, kann halt eigentlich nicht sein. Naja, auf jeden Fall. Und er hat dann gesagt, ja, er kommt nämlich auch aus Oberbayern und wohnt aber seit mehreren Jahren in der Schweiz, hat auch Schweizer dabei gehabt, deswegen haben wir das natürlich dann auch so geglaubt. Und er hat gesagt, es ist so schön, seinen Dialekt mal wieder zu hören. Und dann haben wir uns wieder umgedreht, hat wieder passt. Dann ist irgendein total Besoffener vorbeigesteuert und wir haben dann gesagt, dass der nur noch Passagier ist. Dass der nimmer in seinem eigenen Cockpit drin hockt. Und das hat der halt irgendwie auch gehört oder die Gruppen so, dann haben wir halt da drüber nochmal so ein bisschen gemeinsam gelacht. Und ab da haben wir dann irgendwie geratscht. Und dann hat er uns Getränke geholt und so. Also erst wollten wir das nicht, dass er uns da was ausgibt, aber wir haben gedacht, ah ja, es war irgendwie einfach nett so. Und dann bin ich halt da mitgegangen, dann hat er halt gefragt, so, ja, wie wir heißen. Und dann so, ja, Anja und Therese. Dann hat er so 10 Minuten später nochmal gesagt, also nur, dass ich's richtig erinnere, Anja, Therese, so. Und so, ja, und keine Ahnung. Dann hab ich irgendwann gefragt, warum er in der Schweiz ist. Also, dann hat er gemeint, ja, er ist da im Tourismussektor, also arbeitet halt da. Der hat einfach total anständig gewirkt, der Typ. Einfach lustig, nett. Anständig ist das richtige Wort, ja. Ja, voll. Ich hab mir da überhaupt nichts dabei gedacht. Dann hat er mich gefragt, was ich arbeite, und ich hatte echt keinen Bock, Fragen zu beantworten über meinen Beruf, und hab halt dann einfach gesagt, geh heim. Und hab halt dann wieder mich weggedreht. Und dann wollte er's aber unbedingt erraten, und dann hab ich gesagt, naja, hast drei Versuche. Dann hat er halt dreimal geraten und war halt daneben. Dann hat er Therese gefragt, was ich arbeite. Dann hab ich halt gesagt, ja, wenn sie dir nicht sagt, werd's ich dir sagen, oder? Wahrscheinlich. Ja. Also, ja. Und dann hat er halt immer so Fragen gestellt, so, machst du Menschen glücklich mit deinem Beruf? Und also immer wieder sowas halt. Er wollte es immer wieder wissen. Ja. Und ich hab's ihm halt den ganzen Abend nicht erzählt. Und dann haben wir, keine Ahnung, irgendwann drei Bargetränke oder so intus gehabt. Also es war echt, war zünftig, war lustig. Und ja, dann war der Abend so vorbei, dann wollte Therese Gott sei Dank ins Bett, weil ich war ja schon wieder da bis 5 geblieben. So, ich war richtig aufgedreht. Und dann hat er halt gesagt, ja, können wir in Kontakt bleiben, dass wir uns morgen nochmal treffen. Und ich hab mir gedacht, ja, war echt super lustig mit denen. Ja, und dann hat er gesagt, ja, Handynummer oder Instagram. Und ich so, ja, geb ich dir halt mein Instagram. Hab mir gedacht, ja, jetzt kann er's ja wissen, ist ja wurscht. War ja cool mit denen. Dann hat er's so eingehen lassen. Dann hat er gesagt, Boarischer Alkopop, hat das so vorgelesen. Ah, du hast ja 100.000 Follower, ist ja krass und so. Ja, bla bla bla. Dann ist er mir gefolgt, ich bin ihm einfach zurückgefolgt, hab an nix Böses gedacht. Wart, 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 man muss dazu noch sagen, er hat dann auch noch so rumda, ja, du hast ja so viel Follower, geht meine Nachricht da nicht unter, siehst du das überhaupt, wenn ich dir schreib, bla bla bla. Und du hast halt dann gesagt, ja, freilich, ich weiß ja jetzt, wer du bist, ich seh's dann schon. Wer du bist. Genau. Ja, ja, ich hab ja seinen Namen dann gewusst. Ja. Am nächsten Tag hocken Therese und ich im Eisstadion, also bei der anderen Stage, und schauen uns eine andere Band an. Ich geh kurz so in meine Nachrichten. Sieh, der hat mir geschrieben, so was unsere Pläne für heute sind. Mach diese Nachricht auf und es öffnet sich ein Chat über mehrere Jahre. Ach du Scheiße. Der hat mir seit mehreren Jahren auf Instagram geschrieben. Ich hab halt nie zurückgeschrieben, weil ich die Nachrichten halt nicht gesehen hab. Ja. Ja. Und das war so, wir haben uns angeschaut, so, Alter, was ist mit dir? Ja. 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 Also, der hat mir da auch schon, wo ich mal auf der Wiesn war, geschrieben, in welchem Zelt ich immer bin und so. Also so, der wollte mich ganz dringend kennenlernen und hat da ein Schauspiel aufgeführt. Ja. Das hat sich so hart seltsam angefühlt dann. Hab ich echt gedacht, das ist so ein bisschen gruselig irgendwie, ja. Das ist richtig Psycho. Vor allem, wenn du gesagt hättst, er hätt ja tausendmal die Chance gehabt, dass er irgendwann mal sagt, oh, also er hätt ja dann sogar lieren können und hätt sagen können: „Ach krass, du bist es, ich hab's gar nicht überrissen“ und so. Ja, ja. Spätestens bei dem Insta-Profil so. Spätestens, alles, eigentlich schon davor hätt er's mal sagen können. Ja. Aber ich hab gedacht, ja gut, weil, wo ich ihn reden gehört hab, arrogant wie ich bin, hab ich kurz schon gedacht, und du kennst mich nicht echt, oder? Und dann hat er halt aber gesagt, er ist schon mehrere Jahre in der Schweiz. Dann hab ich mir gedacht, na, ist halt vielleicht wirklich an dir vorbeigegangen. Passt ja. Es ist ja kein Problem. Es ist mir ja an sich wurscht, ob mich jemand kennt, aber irgendwie, weil mein erstes Ding war eh schon so, ich hab schon so das Gefühl gehabt, der kennt mich. Naja. Okay. Aber dann halt eben nicht. Und das hat echt was Neues in mir installiert, weil ich mir dann gedacht hab, so, aha, dann kann man halt nicht mit fremde Leit saufen. Also, das ist eigentlich richtig schad. Ja. Voll. Ja. Aber wie alt war der oder so zur Einordnung? So 3, 4 Jahre älter als mir. Ja. Okay. Ja. Krass. Ja. Hey, wenn du das hörst, was ist mit dir? Ja, wahrscheinlich hört er auch noch einen Podcast und weiß dann deswegen noch Anja und Therese. Und ich weiß nicht, wenn man das mal so 10 Minuten macht und dann sieht man sich nimmer, dann kann man ja noch sagen, ha, hab ich die Anja Bavaria verarscht. Aber es waren halt mehrere Stunden. Es war ein ganzer Abend. Und wir haben ja auch privat geredet, weil ich ja nicht gedacht hab, das ist eine Person, die mich jetzt als Anja Bavaria kennt, sondern ich hab gedacht, der hat mich jetzt als Anja kennengelernt, als Privatperson und findet mich deswegen cool. Und das war einfach richtig, richtig widerlich. Also, okay, das ist assi, ja. Richtig assi. Ja. Ja, cool. Die Tatsache, dass du das gar nicht rausgefunden hättest, wenn du jetzt gesagt hättest, ja, okay, dann gib ich dir meine Handynummer oder so, dass das gar nicht rausgekommen war, dass der das weiter seine Oscar-Bewerbung da für uns aufgeführt hätte. Also. Ja, saudumm, weil er wahrscheinlich seine eigenen Nachrichten gelöscht und hat nicht kapiert, dass ich noch sehe. Ja. Dass du das siehst. Und es war halt echt ein Roman auch. Okay. Ja. Cool. Richtig, richtig Psycho, Alter. Ich hab natürlich sofort blockiert. Ja. Ah, okay, so gleich. Gibt da ehrlich gesagt keine Entschuldigung dafür. Also, falls du das jetzt irgendwie hörst, brauchst dich nicht rühren. Es ist echt so peinlich. Wirklich. Creep. Was einem alles einfällt. Ja, ja, so richtig, richtig krank. Vor allem hab ich mir dann danach auch gedacht, was hat er sich denn gedacht, dass jetzt dann so, ja, so typische Teenie-Film-Geschichte passiert oder dass ich mich dann in ihn verlieb und er hat ja gar nicht gewusst, wer ich bin und keine, also, bescheuert. Ja. Ich bin doch auch nicht auf diesem Bekanntheitslevel, dass man sich so aufführen muss. Also, na. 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 Na, so nicht. Okay. Ja. Nächste Geschichte. Ja. Oder habt ihr was zum Sagen dazu? Also wir haben das natürlich schon ausführlich diskutiert. Es hat uns auch die Autofahrt heim dann sehr verkürzt, weil wir das nochmal sehr fest uns aufgeregt haben auf jeden Fall, ja. Ja, also, ich hab vor allem geliebt, dass Therese gesagt hat, also eins muss ich jetzt noch sagen, dann lass ich los. Und ungefähr Stunden später hat sie sich immer noch aufgeregt, also immer mal wieder. Weil uns dann halt immer wieder so, uns ist dann immer wieder eingefallen, er hat sogar noch mal gesagt, Anja und Therese. Also immer wieder sind uns so Sachen eingefallen, wo wir uns gedacht haben, sag mal, geht's noch? Und Therese hat dann zu mir gesagt, als ich vorhin gesagt hab, dass ich loslassen werd, da hab ich gelogen. Ich lass überhaupt nicht los. Ja, ich hätt ihn auch ins Wadel gebissen, wenn wir ihn nochmal gesehen hätten. Ja. So viel sei gesagt. Ja. Die hat sich ja über Jahre hier die Kraft aus die Frolix angefressen. Ja. Nur für diesen Wadelbeiß-Moment. Ja. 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 Da sind Reißzähne gewachsen in der Zeit. Ja, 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 ja. Es wurde auch fest beit dann. Naja, egal. Machen wir weiter mit Frage 4. Wer von uns zwei hat nemers Auto pisst? Verena, was denkst du? Ja, eigentlich beide. Also, muss ich mich entscheiden, oder was? Ja, du musst dich entscheiden. Oh Gott, okay. Die Anja. Du kennst uns einfach. Ja. Es liegt daran, dass wir auch ständig nemers Auto pissen. Ja. Ich hab auch dabei ins Fenster geschaut, wo Therese hockt. Ich hab meinen Blick abgewandt, wie der Gentleman, der ich bin. Vor allem am nächsten Tag hat's vor unserm Auto voll gestunken, aber halt so nach Kacke. Und sie so: „Hast du da hingeschissen?“ Ich so: „Nein, natürlich nicht.“ Naja, wär jetzt auch nicht ganz abwegig gewesen. Also, dass ich direkt neben's Auto kack, das ist schon abwegig. Spinnst du? Normal war ich schon 5 Meter gegangen, ja, ja. Aber es war spät. Es war schon dunkel. Ja, ja, ja. Oberfrechheit. Okay, und dann kommen wir zur letzten Frage. Wer von uns zwei hat am ersten Abend in die Notaufnahme müssen? Ja, das weiß ich, das habt's mir natürlich nicht verschweigen können, weil ich euer Vater bin. Ja. Das war d'Trees. Ja. So viel Leit haben gedacht, ich war's. Das fand ich auch faszinierend. Nein, aber ich war's. Ja, gut. Wir haben halt schon oft verzählt, dass uns oft aufs Maul haut. Also sowohl die Anja als auch mich. Aber d'Trees hat mal erzählt, dass sie vergessen hat, wie man sitzt. Und deswegen. Ach so, wie man sich hinsetzt. Deswegen in die Notaufnahme müssen hat. Ja. Und diesmal hat's vergessen, wie man geht. Ja, es war ähnlich unangenehm wie vergessen, sich hinzusetzen. Es war der erste Abend und wir sind zurückgegangen vom Festivalgelände zum Auto. Wir waren echt nicht weit entfernt. Vielleicht noch, ich kann Meter sehr schlecht abschätzen. Ich weiß nicht mehr, was ich zu dir gesagt hab, wie viele Meter das noch sind. Und du dann gesagt hast: „Sag mal, spinnst du?“ Echt? Weißt du es nicht mehr? Nein. Okay. Aber es war wirklich nicht mehr lang, 2 Minuten. Ja, ja. Und der Weg hat über einen Fahrradweg geführt, der war geteert. Und es hat aber da mitten auf dem Weg so eine Fräßkanten gegeben. Also da war der Teer so weggefräst und das war nicht gut beleuchtet. Es war auch nicht so, wie es sonst ist, mit so Graffiti pink angesprüht, damit man sieht, okay, hier ist irgendwie eine Kanten. Und Nürnberg will Radlfahrer loswerden. Ja. Deswegen sind wir eigentlich gut befreundet mit Nürnberg. Oh Gott. Bitte nicht sterben, Anja. Ja, und es war halt einfach nicht gut zum Sehen. Ich bin da gegangen und dann bin ich umgeschnackelt an dieser Fräßkanten. Für alle Preißen, ich bin umgeknickt. Und ja, dann bin ich leicht wie eine Feder und grazil wie eine Elfe zu Boden geschwebt. Und es hat so lang gedauert. Es war so ein gefühlt so ein Torkeln und dann so ganz langsam am Boden. Dann hab ich gedacht, sie hat sich aufs Knie gehauen. Kennt ihr das, wenn man halt stolpert und man denkt, man fangt sich noch mit dem anderen Fuß? So war das. So ein Moment war das. Okay. Ich hab gedacht, ich fang mich noch, aber ich hab mich überhaupt nicht mehr gefangen. Und für mich war das so hoppala. Also ich hab gedacht, sie steht jetzt gleich wieder auf und es passt alles. Und dann hab ich mich so gefragt, hat sie jetzt aufs Knie lassen oder so, weil sie nicht aufgestanden ist. Du hast gesagt, ist nix passiert. Und ich hab gesagt, doch. Es hat so weh da, es hat beim Umschnackeln so richtig geschnalzt, dass ich gedacht hab, okay, jetzt ist alles hie. Es ist alles kaputt, der komplette Bus ist hie. Und dann hab ich erst mal sitzen müssen und klarkommen, weil wenn ich Schmerzen hab, bin ich ja sofort ohnmächtig. Ich hab ganz fest so atmen müssen, damit's mich nicht umhaut. Theresa hat dann gesagt, ich wär gleich ohnmächtig. Ich hab mir gedacht, was ist denn, was ist denn? Bis sie dann halt gesagt hat, dass sie umgeschnackelt ist, weil ich hab gedacht, sie ist nur hingefallen und hat jetzt eine Nahtoderfahrung wegen einem aufgeschürften Knie. Aber nein, es war schon dramatisch, wirklich. Es war sehr, ja, es war schlimm. Das aufgeschürfte Knie hat's on top dazu gegeben, aber der Knöchel war schon das Problem. Und ich hab erst gedacht, ja, es wird schon. Und Anja hat die ganze Zeit gefragt, müssen wir einen Zanker rufen? Was machen wir? Müssen wir einen Zanker rufen? Und ich wollt das nicht, aber ich hab halt gemerkt, es wird nicht besser. Ich speib gleich vor Schmerzen. Ich kann nicht mehr. Und dann bin ich auf einem Radlweg von einem Zanker abgeholt worden. Es war sehr unwürdig, es war mir sehr unangenehm. Ja, und dann haben wir eine sehr gute Zeit noch gehabt in der Notaufnahme bis um 4 in der Früh. Ich möchte nur sagen, dass ich mich wie ein Wifebeater gefühlt hab. Weil es Es haben, also jemand, der sei Ehefrau schlagt, weil es haben 1000 Leit halt netterweise gefragt: „Hey, geht's dir gut? Brauchst du Hilfe?“ Und ich hab halt dann irgendwann, es war am Anfang, war's wirklich nur, dass ich mir gedacht hab, oh, wie aufmerksam, aber wenn die halt dann die 30. Person fragt, während du halt eh schon auf den Sanker wartst und jeder stehen bleibt, dann hab ich halt irgendwann immer gesagt: „Na, passt alles.“ Und die Leit haben dann aber immer so d'Trees nochmal so intensiv angeschaut, so: „Passt wirklich alles?“ Oh, ja. Okay, okay. Blinzelt zweimal, wenn man da helfen will. Der geht's gut. Die ist gestolpert. Ja. Wir haben auch noch einen schönen Lachanfall gehabt, weil d'Trees hat gesagt, sie weiß nicht, wie sie da jetzt überhaupt aufkommen soll. Und dann, ich stand ja die ganze Zeit daneben, wenn sie jetzt am Boden war. Und dann hab ich gesagt, aber ich hab's halt ganz anders gemeint, hab ich gesagt: „Die werden da schon aufhelfen.“ Und ich hab halt natürlich gemeint, die werden ihr halt mit einer Trage fachlich korrekt aufhelfen. Aber in dem Moment war ich halt wieder der Wifebeater, der ihr halt nicht einmal aufgeholfen hat. Also. Und dann ist daraus ein Gedankenexperiment entstanden, dass ich quasi so ein verletztes Tier in der Anja ihrer Wohnung bin und sie will mich aber nicht anlangen. Und deswegen hebt sie mich so mit der Kehrschaufel so hoch, aber ich roll immer wieder runter. Dann hab ich sie quasi gegen eine Wand drücken müssen, damit sie auf der Kehrschaufel bleibt. Ja, dabei hat's mir einen von meine Fieß abgebrochen, leider auch. Ja, das fand man schön. Es wurde trotzdem noch gelacht. Es wurde sehr viel gelacht. Immerhin. Ich hab ja leider echt, aber das, ich mein, d'Trees ist halt leider keine Bekannte von mir, sondern eine meiner besten Freundinnen. Deswegen hab ich natürlich auch lachen müssen, als sie vom Sanker wegtransportiert worden ist. Also nicht vom Sanker, sondern vom Sanitäter. Es war halt schon lustig dann. Ja. Ich verstehe. Es hat mir leid getan, aber genauso lustig fand ich's leider auch. Anja hat die Sanitäter so hergewunken zu der Stelle von dem Radlweg, wo ich war. Und da hat's weggehen müssen von mir. Und wie sie zurückgekommen ist, hab ich in ihrem Gesicht gesehen, wenn ich ihr jetzt in die Augen schau, dann lachen wir beide so sehr, dass wir uns in die Hosen pissen. Ich hab die nicht mehr anschauen können. Oh. Ja. Mein Gott, da lasst man euch einmal allein in Urlaub fahren. Das hab ich mir auch schon wieder gedacht. Das ist echt. Da ist einmal der Papa nicht dabei. Ja. Und dann sowas. Mein Gott. Ja, Wahnsinn. Die Sanitäter übrigens, liebe Grüße an die Sanitäter und Sanitäterinnen in Nürnberg, die waren so lieb, solche Mäuse. Ja, also richtig respektvoll, richtig lieb einfach. Da hat man sich überhaupt nicht so gefühlt, so ungefähr, warum ruft ihr jetzt einen Sanker, sondern einfach nur saulieb, echt. Ja. Shoutout an alle, die beim Rettungsdienst arbeiten. Echt krass, die Arbeit, die ihr da leistet. Ja, ja. Auf jeden Fall. Und dann sind wir in die Notaufnahme. Ich hab unser Auto noch nachgefahren. Am ersten Tag ist nicht so gebechert worden. Und hab halt dann quasi die Therese da besucht. Dann ist sie in einem Rollstuhl gehockt. Mit so einer Wärmedecke. Und es war so ein Rollstuhl, den man selber nicht bedienen hat können. Ja. Das heißt, sie war mir ausgeliefert. Und das war leider auch schon wieder sehr lustig. Ja. Ich wollt immer, dass sie mich näher zum Feuer hinschiebt. Dann hab ich sie im Wartebereich einfach wo hingeschoben und hab mich ein bisschen weiter weggehockt. Also quasi, sie hat nichts machen können. Oh Gott, wie fies. Aber was heißt denn fies? Also, ich hab dieser Frau alles gegeben an dem Tag, aber ich hab ja nicht verhindern können, dass ich auch zwischendrin Lachanfälle hab. Ja. Ach ja. Dann haben wir leider sehr lang warten müssen, weil, wie kann's anders sein, wenn ein Festival in der Stadt ist, ist die Notaufnahme irgendwie voll. Und dann halt auch noch voll mit die Leuten, die sowieso in der Notaufnahme waren, auch abgesehen vom Festival. Sehr viel schwangere Frauen tatsächlich. Okay, krass. Da hat's ein paar Kinder gegeben. Okay. Genau. Und dann sind wir halt von Station zu Station. Es hat geröntgt werden müssen und so weiter. Also es hat alles ein bisschen gedauert. Aber wir haben dafür gute Unterhaltung gehabt. Ja. Das musst du erzählen, Anja. Es war nämlich so 2:30 oder so. Wir waren eh schon einen ganzen Festivaltag hinter uns. Wir waren so miad. Ich bin dann zwischenzeitlich auch schon an der Wand eingeschlafen, weil ich einfach nicht mehr können hab. Ich hab gesagt: „Therese, es tut mir leid, du verlierst mich.“ Ich kann nicht mehr. dann, wennst eh schon, du kannst nimmer, dann san natürlich zwo Leit, die extrem laut reden und die extrem viel Scheiße labern. Und ich weiß nicht, Vreni, kennst du die Reels und TikToks, wo Leit eere Katz oder so filmen, die sich halt so anschaut und so einen Sound drunter legen? Und da steht dann immer daneben, ja, wenn dein Haustier dein einziger sozialer Kontakt ist. Und dann kommt immer so extrem langweilige Geschichte so im Hintergrund. Ein Kollege von mir hat mal, und die Katz schlaft halt einfach so Ja, kenn ich. Wir waren die Katz. Ja. Und hinter uns haben wir so einem Gespräch lauschen müssen, weil es halt eben so laut war. Und ich hab's mir aufgeschrieben, weil ich mir gedacht hab, das möchte ich nie in meinem Leben vergessen. Oh. Und zwar hat der eine gesagt: „Der hat Raubüberfälle begangen.“ Und der andere so: „Aus Langeweile?“ Nein. Nein. Bitte sag's endlich. Entschuldigung. Okay, es geht nicht. Nein, Geld. Ja. Ich gestorben in der Notaufnahme. Ja, gut. Oh, okay. Ja. Ja, gut. Ja. Verständlich. Oh. Also, man kann das machen. Ja, eben. Ja. Ja, na, und Res, was ist rausgekommen bei dir? Es ist rausgekommen, dass mein Fuß nicht gebrochen ist. Das hat uns sehr gefreut. Und ich hab dann als Belohnung, weil ich so tapfer war, hab ich einen Deppenschuh mitgekriegt. Na. Den ich dann tragen hab müssen. Also das ist so ein, Echt? Also so ein ganzes Schuhding oder nur so eine Schiene? So eine Schiene, wo der Fuß quasi rechtwinklig drin ist. Und es war alles so unwürdig. Also die Frau, die mir den Schuh gegeben hat, hat mich in den Raum geschoben, hat mir den Schuh angezogen und hat gesagt: „Ja, dann schauen Sie jetzt mal, ob Sie in Ihren Schuh reinkommen“, aber also in meine normalen Straßenschuhe. Und ist einfach gegangen. Ich sitz da in diesem Rollstuhl, ich hab Schmerzen, ich kann den Fuß nicht in meinen Schuh rein tun. Ich bin in einem leeren Krankenhausraum und keiner ist da. Ja, war toll. Ich hab's dann irgendwann in meinen Schuh reingeschafft und bin dann zur Anja außi. Also wie neu geboren quasi. Dann sind wir noch aufs Klo gegangen und dann war's so, wie wenn blinde Leute, manche berichten ja dann davon, dass dann irgendwie ener Gehörsinn sich dann schärft, so, dass die dann auf einmal saugut hören. So war's bei der Res dann, weil ja ihr Fuß nimmer gut funktioniert hat, ist anscheinend dann sehr stark in ihre Händ geworden. Sie ist aufs Klo gegangen und ich bin nach ihr gegangen und ich hab sie dann herrufen müssen, weil die diesen Wasserhahn so zugedraht hat, dass ich nimmer aufgekriegt Dass du nimmer aufgebracht hast. Ja. Ah. Ja gut, bei denen Unterarm, kein Wunder. Naja. Einfach nur ins Bett. Okay. Ja. Auf jeden Fall war's dann schön, weil wir haben dann das Auto, ja, ich hab das ja quasi dann zum Krankenhaus gefahren extra und dann haben wir ja nimmer können. Das heißt, wir haben einfach ein grünes Fleckchen in der Nähe von diesem Krankenhaus dann bewohnt, diese Nacht, neben einer Tankstelle. Und diese Tankstellenmitarbeiterin, die ist meine sehr gute Freundin geworden. Wir haben uns einfach verstanden. Aber ich wollte trotzdem nicht, dass sie mich so sieht. Wie dann an dem Tag danach, wo ich halt eben so gesoffen hab. Das war mir ein bisschen unangenehm. Das war so, wie wenn du dann die Mama siehst in der Früh. Ja. Ah, grüß dich. Hallo. War schön. Nein, es war wirklich, wenn du uns einmal allein lässt. Ich hab ja Verena vorher gefragt, ob ich sie anrufen darf, wenn die Res gemein zu mir wird, weil die wird manchmal gemein, wenn sie getrunken hat. Das stimmt überhaupt nicht, liebe Das stimmt schon. Gar nicht. Oh doch. Oh doch, das stimmt. Oh doch. Das stimmt. Naja. Aber ihr braucht keine Angst haben, außer ihr seid jemand, den die Res sehr liebt. Weil sie wird nur zu denen gemein. Ja. Das ist das Gute. Also wenn die Res noch nie gemein zu euch war, dann mag sie euch nicht. Oh. Ja, verzeih. Auf jeden Fall war ja ich besagten zwoaten Abend, da wo eben der Volldepp an meiner Seite war. Sie meint net mich übrigens. Na. Also, na. War ich ja sehr, sehr besoffen und sehr, sehr aufdraht. Also wirklich sehr aufdraht. Und Therese wollte mich ins Bett schicken. An die ganzen Bull, die in deine Mischgetränke waren? Hab ich viel Jäger Bull gesoffen vielleicht? Vielleicht. Naja. Auf jeden Fall war ich dann anscheinend der Meinung, dass Therese gemein zu mir war. Und dann hab ich die Verena angerufen in Schottland. Ich möcht gerne die Geschicht erzählen, warum du gedacht hast, dass ich gemein war. Wir waren am Würstelstand. Oh ja. Wir haben uns sehr viel für Würstelständ interessiert auf diesem Festival tatsächlich. Ja. Und dann ist uns auf dem Heimweg einer eingelaufen. Und dann haben wir uns gemeinsam ein Würstelsemmi gekauft. Und ich hab die unter diesen Senfspender gehalten und Anja hätt einen Senf drauf tun sollen. Und ich hab noch nie jemanden so schwach auf so ein Senfdings draufdrucken sehen. Und hab halt dann gefragt, weil das im Krankenhaus ja auch schon war mit dem Wasserhahn, hab dann gefragt: „Warum bist du so schwach?“ Und das war schon zu viel da. Sie hat es nicht in diesem Ton gefragt, sondern das war der gemeine Ton. Warum? Okay. Aber gut, bei mittelscharfem Senf, da versteht die Frau natürlich auch keinen Spaß, das muss man jetzt auch sagen. Na, null. Ja. Ja, genau. Und dann bist du angerufen worden natürlich. Hast du dich eigentlich gefreut? Ich hab mich gefreut, ja. Ich bin grad ins Bett geschlupft, hab mir gedacht, Anja ruft an. Ah ja, das werd ein netter Gute-Nacht-Plausch, hab ich mir gedacht. Verena ist grad mit ihrer benutzten Unterhose vor diesem Notausgang. Es war tatsächlich in der Unterkunft, wo die Unterhose geblieben ist. Vor allem hab ich noch den Witz gemacht, bevor wir ins Bett gegangen sind, hab ich noch gesagt: „Meinst du, die nehmen wir morgen mit?“ Ich so: „Ja klar, warum nicht?“ Diese Putzkraft, naja, die werd sich gedacht haben: „Was gibt's für abartige Leit? Pfui Deiwel.“ Ja, ja, wahrscheinlich. Ja. Wahrscheinlich. Oder sie hat's wie wir gar nicht bemerkt. Und die hängt da immer noch. Das war auf jeden Fall gut. Und die Leit, die nach uns gekommen sind, sind froh, weil denen das depperte Notausgangsschuidl nicht ins Gesicht leicht, während sie schlafen. Und jemand, der einen dreckerte Unterhosenfetisch hat, der wird noch froher sein. Der freut sich noch mehr. Ja. Aber Res, ist sonst noch was bei dir passiert, die letzten Wochen? Na, ich hab mich von diesem Festival dann sehr, also mein Fuß war dann sehr angeschwollen, die Zeit auf dem Festival und auch die Zeit danach. Und generell hab ich nach dem Festival einfach eine Woche Zeit gebraucht, um mich zu regenerieren. Aber was mir diese Zeit versüßt hat, waren die wundervollen Erinnerungen an die Wellensittiche, die wir auf dem Festival getroffen haben. Wir sind nämlich mehrmals angesprochen worden von den süßesten, von den mausigsten Wellensittichen der Welt. Es war einfach nur schön. Es hat uns sehr, sehr gefreut. Es hat mein Herz gestreichelt, mein Herz erwärmt. Dankeschön. Dankeschön. Genau. Ja, und mit diesen warmen Gedanken bin ich dann in meiner Wohnung gelegen und hab versucht, wieder normal zu werden, zum Normalzustand zurückzufinden und mir nicht um 10 in der Früh ein Dosenbier aufzumachen. Naja. Tja. Da hab ich's noch nicht rausgeschafft. Ja, du bist mein Vorbild. Vreni, aber wie war's denn jetzt bei dir? Wie war's denn jetzt bei mir? Ja, ich war ja in Schottland, falls ihr es noch nicht gehört habt. Ja, es war sehr geil. Es ist ein richtig schönes Land. Also auf jeden Fall zu empfehlen. Grad für Leute, die eher die kälteren Temperaturen geil finden. Es war nicht der klassische Sommerurlaub, es war arschkalt. Zum Teil, es geht ein richtig kreisliger Wind, der dir überall reinfahrt. Manchmal hab ich mir Handschuhe gewünscht. Aber so im Großen und Ganzen war es richtig, richtig schön. Richtig geile Natur auch. Ich hab ja verzählt, dass ich einen Whisky verkosten werd. Hast? Ich war in einer Whisky-Destillerie, hab mir die angeschaut und hab dann auch Whisky verkostet. Muss allerdings dazu sagen, hat mich gar nicht gefreut. Ja. Also für mich hat der in meinem Mund einfach nur nach purem Alkohol geschmeckt. Ja. Ja. Weiß nicht, ich hab dann irgendwie danach das noch ein bissel recherchiert. Anscheinend, wenn man das nicht gewohnt ist, dass man das oft trinkt, dann schmeckst du als erstes nur den Hochprozentigen immer raus und diese ganzen Bourbon-Noten und so weiter waren irgendwie vergeblich in meinem Mund zu suchen. Leider. Dafür hab ich natürlich auch geschaut, ob die Schotten ein gutes Bier brauen können. Und da hab ich mich net lumpen lassen, da hab ich 11 Brauereien ausprobiert. 11? Und 11. 11. Das bist so gut. 11. Schön, dass jetzt jeder in seinem Dialekt einmal gesagt hat. Ja. Was wollt ich sagen? Ja, ein Wellensittich hat mir geschrieben: Sag einmal, fahrst du eigentlich nur fort, um die Brauereien in andere Länder auszuprobieren? Ja. Nicht nur, aber auch. Ach so. Hauptsächlich. Und es waren sehr viele fantastische Brauereien dabei, muss ich sagen. Schön. Das haben wir richtig gute Bierzeit gehabt. Man hat's auf Instagram auch verfolgen können. Und du hast uns auch wirklich in unserem Gruppenchat schön dran teilhaben lassen. Also da wurde der Verfall über den Abend dokumentiert. Ja, es ist immer wieder ein Pudel gekommen mit: Na, dann trink ich halt noch eine. Ah, eine noch. Eins noch. Eins noch. Wir haben dann auch noch ein schönes Video gekriegt. Na doch, wo mich gefreut hat. War toll. Das war am Ende der Reise in Edinburgh. Da haben wir noch biertechnisch noch sehr viel Gas gegeben. Geil. Da gab's auch sehr geile Brauereien tatsächlich. Und da ist mir auch wieder aufgefallen, warum ich so gern in Sauf. diese Brauereien geh. Ja, das eh, das ist mir nicht aufgefallen, das weiß ich ja. Aber warum ich da so gern hingeh, weil das sind alles Craft-Bier-Brauereien, Anja, bleib stark. Und das sind aber alles so moderne, junge Leute, die das irgendwie aufziehen. Und diese Brauereien sind also Orte, wo jeder willkommen ist. Also die sind also immer so queerfreundliche Orte und da sind immer so ganz viel Veranstaltungen auch, wo, was weiß ich, dann irgendwelche Plakate hängen mit, falls du nei bist in der Stadt und noch keinen kennst, an dem und dem Abend. Komm mal, komm mal und so. Süß. Und da sind immer Einheimische einfach da und immer die Leute, wo du genau weißt, die haben meine Werte. Also da bist du willkommen, da sind trotzdem Menschen aller Altersschichten da und so und das sind einfach so richtig so Wohlfühlorte und drum geh ich da also so gern hin, ja. Schön. Und auch die Leute, die da arbeiten, sind auch immer richtig, richtig lieb, wenn du da. Ihr seid einfach alle besoffen, deswegen versteht ihr euch alle gut. Geb's doch zu, das ist wie das Malle-Phänomen. Vielleicht. Aber wenn du da am Tresen stehst und einfach da schaust, was für Biere gibt oder so, da ist dann sau oft, dass du angequatscht wirst, hey, willst einfach mal was probieren? Und dann stellen sie dir fünf verschiedene hin zum Probieren und dann sagst, von welchem du dann en Pint willst oder so. Geil. Und generell ist mir auf der Reise auch wieder aufgefallen, was für steife Muhackel eigentlich Deutsche sind. Das ist unglaublich. Wirklich unglaublich. Da stehst du in der Fußgängerzone und schaust ein bissel blöd, weil du irgendwas suchst, dann kommen Menschen zu dir her, die sagen: Hey, kann ich euch was helfen? Sucht ihr irgendwas? Oh. Das darf dir doch bei uns nie passieren, dass jemand zu dir kommt und dich fragt, ob du was suchst und ob man helfen kann. Nein. Oder sehr selten einfach. Und was dann noch so richtig deutsch Muhackel ist, ist, dass mein erster Gedanke ist: Was will der von mir? Ja. Also, dass ich total in Hab-acht-Stellung bin und mein, ich muss jetzt mein Geldbeutel festheben, weil was will der fremde Mensch von mir? So. Und ich denk, meine Fresse, also das ist so schlimm, so schlimm, ehrlich. Also ein bissel lockerer, ein bissel freundlicher sein tät uns alle nicht schaden, glaub ich. Aber es ist so richtig verankert, dass man Voll. erst einmal misstrauisch ist, wenn einen jemand Fremdes anquatscht, statt dass man sich freut, dass man jetzt ein nettes Gespräch führen kann oder so. Ich freu mich jetzt nimmer, wenn mich jemand anquatscht. Ja. Ja, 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 ich versteh. Man macht halt in Deutschland diese Erfahrungen. Leider. Nein, nicht immer. Nicht immer, na, das stimmt. Also, mein landschaftliches Highlight war die Isle of Skye mit so, das sind einfach, so eine Halbinsel ist das, so diese typischen Steilküsten, diese richtig grünen Steilküsten, wo man dann auf die Klippen auch rumgehen kann und unten ist das Meer. Oh, können wir da Fotos einblenden? Die waren richtig schön, die Fotos. Danke, Res. Und da waren so viel Babyschafe, dass ich fast ausgeflippt wär, weil es waren mehr Babyschafe als große Schafe. Und es waren generell mehr Schafe als Leute und das war fantastisch. Und überall waren diese Lammerl im hohen Gras gelegen, weil's da ja so windig war. Und dann diese kleinen, kleinen Fellknäuli haben sich da in diese Grashalme so neigelegt, in diese Büsche, weil's wie so Osterlammerl waren die, wie in so einem Nest geflackt, in so hohem Gras, weil es einfach gefroren hat. Ach nein. Und da gab's auch verschiedene Arten von Schaf. Es gibt ja die Weißen, die wir auch kennen, und da gab's aber auch eine, die ausschauen wie Shaun das Schaf. die einfach a schwarz Gsicht haben und schwarze Haxen und dann aber weißen Fellbauch haben und so gepunktet sind, die waren richtig, richtig lieb. Ja. Und halt auch, wie man sich's vorstellt, so auf der Straße geflaggt und haben halt einen Fick gegeben, wenn du da mit dem Auto vorbeigefahren bist. Das war richtig schön. Es war sehr heilsam, diese Isle of Skye irgendwie. Und dann war noch ein krasses Abschlusshighlight a Zach Bryan Konzert in Edinburgh. Hattet ihr da vorher schon Tickets? Ja, ja. Die waren auch Zach Bryan is a Country-Sänger, ja. Die waren, also Country eh brutal teuer, oder? Ja. So Konzertkarten. Hast nicht du einmal geschaut, Anja? Ja, ja. Ich hab auch das Konzert eben geschaut. Ah, okay. Ja, richtig krass. Und ich hab, als wir losgefahren sind, noch meine Cowgirl-Stiefel in den Koffer geschmissen, weil ich mir gedacht hab, ja gut, die hab ich mir letztes Jahr in Montana gegönnt. Und man denkt, ja gut, das war jetzt mal ein Anlass, dass man's anzieht. Jawohl. Nimm ich's halt mal mit. Und dann hab ich mir die ganze Zeit gedacht, ja, schauen wir halt mal. Und dann an diesem Sonntag, wo das Konzert war, wir haben nicht gewusst, was Zach Bryan für eine krasse Nummer ist. In anderen Ländern anscheinend, weil bei uns ist der ja nicht so bekannt wahrscheinlich. Und dann gingen wir an diesem Sonntag auf die Straße und die ganze Stadt war voller Cowgirls und Cowboys. Das war irre. Es war irre. Ganz ehrlich, die Frauen, die da waren, die waren so geil aufgestylt. Ich war so froh, dass ich diese Schuhe dabei gehabt hab, weil ich mir gedacht hab, ich hätt mir die ganze Zeit den Arsch gebissen, wenn ich die nicht dabei gehabt hätt. Und da hab ich mir wieder gedacht, schad, dass ich nicht auf Frauen stehe, weil da waren wieder so richtig unfassbar schöne, aufgestylte Frauen dabei. Ja. Richtig cool. Und auch das Konzert war unfassbar geil einfach. Schön. Riesenstadion, voll und alle mitgegrölt. Schön. Und der Typ hat auch eine krasse Band, damit hab ich gar nicht gerechnet. Da waren Streicherinnen auf der Bühne, Background-Sängerinnen, Bläser, also da waren 20 Leute auf der Bühne, die mit Musik gespielt haben mit dem Typen. Es war richtig, richtig cool. Ja, das war der Abschluss dann. Das klingt sehr, sehr gut. Und war generell sehr schön. Also, darfst das nochmal machen? Auf jeden Fall. War richtig cool. Ich darf's auch gern machen, glaub ich, außer wegen dem Wind. Ja. Aber ja, für Städtetrip ist Edinburgh auch richtig cool. Ist was los. Geile Brauereien. Kann man hingehen. Geil. Und es war natürlich noch WM. Und Schottland hat gewonnen. Ah. Deswegen waren die natürlich auch richtig on fire. Ist eh klar. Ja. Ist eh klar. Mega. Okay. Meine Frage ist, habt's wieder eine Elaine am Flughafen getroffen? Boah. Oh oh. Es war keine Elaine, aber es war ein Rückreiseschmerz mal wieder da. Scheiße. Es war schon klar, der Flieger ist eine halbe Stunde spät. Dann haben sie aufgerufen zum Boarding. Dann standen alle Leute am Gate. Dann haben sie gesagt, ah doch, ein anderes Gate. Dann sind alle Leute, die da schon angestanden sind, zu dem anderen Gate. Dann sind wir da wieder angestanden. Dann haben sie uns reinlassen. Dann haben wir gedacht, ah, perfekt, jetzt geht was. Dann musste man da so Treppen runtergehen, um dann auf den Flugplatz zu gehen und halt über eine Treppen in den Flieger einzusteigen. Also war quasi so ein Gangway oder wie das Ding heißt. Dann waren wir alle in diesem Treppenhaus. Dann ging da nichts weiter. Also ich glaub, wir saßen eine Dreiviertelstunde in dem Treppenhaus. Scheiße. Bis wir dann endlich auf den Flugplatz durften und einsteigen. Also letzten Endes hat der Flieger dann 1,5 Stunden Verspätung gehabt. Aber wir haben's nach München geschafft dann. Dann sind wir da gelandet. Dann sind wir da leider noch ewig gestanden, weil wir nicht aussteigen konnten, weil sie keine Treppen hergebracht haben, damit wir aussteigen können. Boah, das passiert so oft in Minga. Echt, oder? Das ist sehr wild, oder? Ich hatte das so Also wir saßen noch eine, das ist schrecklich. Echt Wahnsinn. Also wir saßen noch eine Dreiviertelstunde in dem Flieger, bis wir aussteigen konnten, weil es keine so eine scheiß Treppen gab. Wahnsinn. Also zum Schluss wieder mal über 2 Stunden spät. Deswegen wollte ich euch zwei auch sagen, also für unsere Reise nach Australien und Bali wird alles glatt laufen, weil alles an Verspätungen hab ich das Jahr schon aufgebraucht. Okay, gut. Ja. Also das passiert mir jetzt nimmer. Ja. Ja, genau. Das wär mir auch wichtig. So viel dazu. Weil ich grad Elaine gesagt hab, ist mir noch eingefallen, Bambi. Erinnert's euch noch? an unsere Bambi, an eire Bambi-Geschichten, die wir erzählt haben. Wir haben tatsächlich von einem Wellensittich ein Panoramafoto aus demselbigen Canyon, ihr müsst mir kurz mit dem Namen helfen. Antelope Canyon. Ja, aus dem Antelope Canyon gekriegt. Und also, ich weiß nicht, aber es schaut sehr verdächtig nach Bambi aus, oder? Ja, das kann schon Bambi gewesen sein. Vielleicht fragen wir mal nach, ob wir es einblenden dürfen. Dann könnt ihr entscheiden. Ja. Sie hat selber gesagt, das ist nicht so schön wie das von der Vreni und von mir, aber es geht schon in die Bambi-Richtung. Es geht in die Richtung. Auf jeden Fall. Vielleicht haben die Guides da eine Schulung, wie sie fotografieren müssen. Ich find generell, wir sollten jetzt immer in jedem Urlaub ein Panoramafoto von uns machen. Ja, das wär wichtig. Das war sehr schön. Anja, hast du noch irgendwas nach Rock im Park erlebt? Ich hab sau viel erlebt. Möcht eich ja jetzt nicht komplett voll labern. Schon. Also ganz kurz, ich war in Westendorf eben am 4. Juni, da war Feuerwehrfest und wir schätzen und ehren die Feuerwehr und ihre Feste. Deswegen war's da auch wieder sehr schön. Die haben mir dann noch so eine süße Nachricht geschrieben, eine kilometerlange Nachricht, dass das das Festel so bereichert hat und dass sie sich so gefreut haben, dass ich Backstage-Zeit für sie gehabt hab, alle. Und es war einfach richtig, richtig herzig, also hat mich richtig gefreut. Sehr süß bei euch war das. Dann hatte ich einen Auftritt in Dillingen an der Donau in Bayerisch-Schwaben. Da war Mallorca-Party und die haben mich im Vornherein fertig gemacht, weil ich hab wegen der Fußfetischisten unter uns allen mich dazu entschlossen, dass ich meine Fieß lieber nicht ins Internet stell. Weil ich krieg ständig Anfragen, ob ich die Bildel verkauf und so und Ja, sorry, ich hör auf, dir zum schreiben, es ist unangenehm. Ja, sorry. Ja. Ist wirklich recht. Auf jeden Fall möcht ich meine eigenen Zehen halt nicht unbedingt im Internet wissen. Dillingen hat sich gedacht, na ja, dann basteln ma da halt aa. Die haben mein Pressefoto genommen und haben mir einfach Fieß hiretuschiert, die halt nicht auf diesem Foto waren, in so hohe High Heels, die vorn offen waren. Und es hat relativ echt ausgeschaut. Ja. Und ich fand das dann so lustig, weil ich mir gedacht hab, was ist denn mit Grafikleit los? Haben die irgendwie auch einen Fußfetisch, dass die das teilweise nicht aushalten? Weil die Desperate Brasswives, Shoutout, eine Frauen-Blasmusikgruppe, haben wir ja schon mal erwähnt. Eine sehr geile. Ja, liebe Grüße. Da hat mir die Kathi davon auch mal ein Foto geschickt und hat gesagt, was ist falsch, Anja? Und da wart ihr bei mir. Ja. Und ich hab's am Anfang gar nicht kapiert. Und dann haben wir's gesehen und dann hat man's nimmer nicht sehen können. Da hat nämlich ein großes Brass-Festival, das jeder in Bayern kennt, haben sie gepostet und sie haben ihnen einfach alle Fieß higemacht und es war aber so richtig schlecht mit KI. Also da war teilweise dann ein Fuß nicht da oder noch ein weiterer da. Also warum? So weird. Was ist jetzt da so wichtig dran, dass da Fieß drauf sind? Ja, ja. Echt krass. Es war, wo du das Foto geschickt hast, hast du ja auch geschrieben, was passt nicht oder so. Und ich hab mir gedacht, also mir ist nur aufgefallen, weil ich mir gedacht hab, du darfst nie solche Schuhe anziehen. Weil, also diese Art von Schuhe, die hätte ich dir niemals zugeordnet. Und deswegen fand ich's komisch. Ja. Ja, ist auf jeden Fall weird. Das hat uns auf jeden Fall im Vornherein schon sehr zum Lachen gebracht. Danke dafür. Also eigentlich nicht danke, weil, also auch wenn's KI ist, ich will kein Fußfoto von mir im Internet Stand jetzt haben. Also, ja. Ja, liebe Wellensittiche, ihr brauchts mir jetzt nicht an sämtliche Fotos von mir Fieß himachen. Ich weiß schon, dass ihr schon wieder, das kribbelt in den Fingern. Hört's auf. Oh Gott, ich möcht's nicht kriegen. Schnell weiter. Und zwar war ich auf dem Alpenflair Festival am Freitag, letzten Freitag. Das war sehr schön. Da hab ich mir die Kastelruther Spatzen gegeben. War tatsächlich mega geil. Also ich bin jetzt nicht so ein krasser Fan von denen ihrer Musik, aber es war einfach echt eine richtig gute Stimmung. Es hat Jung und Alt irgendwie mitgemacht und auch so richtig rockige Leute haben da inbrünstig Kastelruther Spatzen Texte mitgebrüllt und das hat irgendwie voll in mir geheilt. Es war schön. Hab ich mich wohl gefühlt. Und es war mega lieb, weil ich bin auf das Festival gekommen und es sind so drei Herren neben uns spaziert und der eine hat dann irgendwann gesagt: „Hast du nicht letztes Jahr da gesungen?“ Und ich so: „Ja.“ Und dann hat er gemeint: „Ja, also, du hast super eingeheizt, wirklich, das hat's braucht.“ Süß. Oh, das war richtig, richtig, richtig lieb. Und also die zwei haben quasi, zwei davon haben die Musik gelobt und der dritte hat sich dann auch noch umdreht und hat dann gesagt: „Wo sind die anderen zwei Wellensittiche?“ Nein. Und das waren die so lieb, weil mein Herz. Das waren irgendwie so, die ich irgendwie nicht so, also waren auch so richtige Rocker, die ich hab irgendwie nicht so zutraut, dass die mich kennen und auch, dass dann noch einer einen Podcast hört und so, fand ich richtig cool. Liebe Grüße an die. Mich voll gefreut. Ja, liebe Grüße. Und ich find's auch schön, dass das jetzt die Frage ist, die ich ständig gestellt krieg, weil vorher bin ich immer gefragt worden: „Wo ist denn Los Brutalos heut?“ Weil da ist immer davon ausgegangen, dass ich Los Brutalos klein gefaltet immer in meiner Hosentaschen hab, aber mittlerweile hab ich eich zwei klein gefaltet in meiner Hosentaschen und hol eich manchmal raus und manchmal nicht. Ja. Die Vorstellung freut mich grad sehr, dass ich gefaltet in deiner Hosentasche bin. Naja, unsere Passfotos hast du ja immer dabei, nemm ich an. Das stimmt. Die fahren immer mit. Das freut mich sehr, dass wir Passfotos von uns haben. Ja, das ist wichtig. Im Geldbeutel. Das ist nicht komisch, das ist cool. Ja. Ansonsten hab ich generell ja Vertrauensprobleme jetzt gekriegt in die letzten Wochen. Und zwar nur aus einem anderen Grund. Ich hab das erste Mal eine Frau im Supermarkt angeschrien, also generell jemanden angeschrien, glaub ich, gefühlt im Supermarkt. Ihr kennt ja diese Selbstbedienungsbäckereisachen im Supermarkt. Und ich kauf normalerweise schon gern, weil ich viel von unseren bayerischen Bäckereien halt, das einfach direkt vom Bäcker. Aber es war halt schon spät, die haben schon zugehabt und ich wollt einfach a Brezen, weil ich Hunger hatte. Und da war noch a Frau vor mir und ich hab natürlich gewartet. Und dann, aber sie, also die wollt keine Brezen, sondern sie wollt die Semmel daneben. Sie hat sich trotzdem ein bissel verdeckt. Und dann hab ich ihr halt so zugeschaut. Und dann gelangt so mit ihrer Hand eini in das Semmelfach. Und da find ich's ja schon eklig, weil man denkt, da sind überall Zangen. Aber dann hab ich mir noch gedacht, na ja, ich will ja kein Semmel. Eklig, aber ja. Ja. Dann ist ihr da a Semmel runtergefallen. Dann hat sie gesehen, dass ich sie gesehen hab. Und hab ich zum Boden geschaut, weil ich mir gedacht hab, hebst du das jetzt auf oder lässt du das jetzt liegen wie ein Arschloch? Aber nein, sie war ein Oberarschloch. Sie hat's aufgehoben und hat's ganz langsam wieder auf die frischen Semmeln einigelegt. Es ist vorher an Supermarktstaubboden gefallen und sie legt's auf die frischen Semmeln eini. Und das hat so einen Ekel in mir ausgelöst, dass ich diese Frau angeschrien hab. Einmal von Hans Bavaria im Supermarkt angeschrien werden. Brauchst nix mehr für dein Leben. Ich werd nie wieder was aus diesen Sachen nehmen. Weil, also wie gesagt, dass die Leute schon mit der Hand teilweise eingelangen, find ich schon eklig, aber kann ich nur ein bissel damit leben. Aber das hat mir einen kompletten Rest gegeben. Da hab ich dann auch nimmer dran denken können, na ja, ist ja nicht das Fach, wo ich hin muss. Na. Na. Ja. Und was hast geschrien? Ich weiß nimmer, ich hab mich voll umgesehen. Aber ich glaub, ich hab sowas gesagt. Ich hab meine Brottüte so richtig sauer zurückgelegt und hab gesagt: „Na, da hab ich ja schon gegessen jetzt.“ Das ist so ein Vaterspruch. Ja. Und dann ist natürlich weitergegangen, pfui Deiwel und bla bla bla. Und dann hat sie wieder mit ihrer Hand da reingelangt, um die Semmel wieder rauszunehmen. Und ich gesagt: „Und außerdem gibt's da a Zang.“ Ja. Oh, ich wär gern dabei gewesen. Ja. Ich hatt halt auch noch dazu Hunger. Also das war halt a Kombination, die einen halt nur sauer macht. Ja. Die war sehr gefährlich, die Kombi. Genau. Un sunst war, glaab i, nix mehr Nennenswertes. Heit, für alle Wellensittiche, die pünktlich hören, sehn ma uns in Marktl am Inn, Landkreis Altötting, gibt bestimmt en Abendkass, also schaut's vorbei, do spielen Lenzi und die Buam sauschön Musi und i mit meine Brassmädels. Do frei i mich schun richtig drauf. Feuerwehrfest, eh gut. Werd super. Schön. Kommt's vorbei. Und was heit aa is, und so merk i, dass Jahre ins Land ziehen, weil do denk i mir immer, das kann doch net sei. I war doch erst spazieren. I war doch erst im Wald spazieren. Und jetzt is schun wieder so weit. Es is der große Glühwürmchen-Rudelbums, der jährliche. Ja. Ihr kriegt jedes Jahr e Erinnerung von mir. Um den 24. Juni rum san Glühwürmchen sexuell höchst aktiv. Das bedeit, wenn ihr do bei Dämmerung in Wald geht, manchmal hast du Glück und du siehst es in deinem Garten, aber wenn du so in Wald gehst, in der Nähe von Gewässern, also ich geh do gerne an der Isar entlang spazieren, dann leicht so, wenn Dämmerung so richtig eingesetzt hat, dann leicht auf einmal der komplette Wald. Und es is so schön. Gebt's euch das. Also es war ja gestern schon der 24., aber vielleicht habt's heit aa noch Glück, vielleicht habt's aa morgen noch Glück. Schaut's euch das an. Wunderschön. Ich hab so fest an di denken müssen. Ich war gestern bei meine Eltern und hab Glühwürmchen gesehen und gedacht, ich muss der Anja Bescheid sagen, es geht schon wieder los. Sie bumsen wieder. Ja. Passend zum Thema kommen jetzt die Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Feuer. Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Und da is es diesmal wieder heiß hergegangen. Wir lesen euch Anja möcht wieder Gold per PayPal kriegen bei der Stimm. Ich hab gedacht, meine Stimme klingt immer so, aber okay. Das ist das Problem, weil meine meisten Strophen in die Anja Bavaria Songs sing ich so oder hab so eingesungen im Studio. Also sehr erotisch. Na, aber halt mit net viel Stimmdruck dahinter. Ich tät die gern live dann aa so performen. Aber dann hat mir halt schon ungefähr, ja, gute 100 Tontechniker in meiner Karriere haben mir seitdem gesagt, du musst lauter singen. Kein Problem. Ja, aber dann haben wir diesen Effekt nimmer. Verstehst du? Leider. Stefan, checkst du das? Ich hab irgendwann gelesen, dass Billie Eilish auch dieses Problem hat und dass sie auch gesagt hat, dass sie, um mich selber vom letzten Mal zu zitieren, zuschlag bald, wenn das noch einer sagt. Ich weiß nicht, ob sie das so gesagt hat. Aber dieses Video haben auch sehr viele Leute missverstanden. Da möchte ich auch kurz nochmal sagen, also zum Thema, dass ich zuschlag, wenn mich noch ein Typ fragt, wenn ich ein Bandshirt anhab, ob ich jetzt drei Songs dieser Band nennen kann. Das haben so viele Typen missverstanden, dass ich mich wirklich gefragt hab, ob die das mit Absicht missverstehen, also ob die genau verstehen, um was das geht und sich auf dumm stellen und blöd daherreden, oder ob die das wirklich nicht verstehen. Ja. Aber das denk ich immer bei mehreren Clips bei uns, also auch wie mit dem Audi Quattro oder irgendwas so. Es ist so krass, wie viel Leute wirklich Text nicht oder auch gesprochenen Text nicht korrekt verstehen können. Also ich hab da Angst, weil ich mir dann denk so, ja, ihr seid wahlberechtigt. Ihr versteht Inhalte nicht, die ihr lest oder hört, und ihr dürft wählen gehen. Also sorry, dass ich jetzt da so dramatisch bin, aber das ist schon krass irgendwie. Ja. Naja. Der Unterschied zum Audi Quattro Video war noch, dass ich beim Audi Quattro noch Bock gehabt hab zu streiten, weil das noch irgendwie lustig war. Ja. Und bei den Kommentare zum Bandshirt, das hab ich nur gelesen und hab mir gedacht, pff, na, ich kann gar nirgends ansetzen für einen lustigen Streit, weil da ist keinerlei Substanz vorhanden. Ja, das war ein großes Taubenschach. Ja, wirklich. Absolut. Das können wir generell mal etablieren, liebe Wellensittiche. Wenn in die Kommentare ein Depp dabei ist, dann antworten wir dem einfach Taubenschach. Dann findet es wenigstens ihr lustig und wir wissen alle, dass das ein Depp ist, aber wir sagen es ihm nicht direkt, okay? Ausgemacht. Ja, und bei Leit, die sich über unsere Videos aufregen, haben wir hier ein wundervolles Exemplar. Wir haben einen ganz schönen Kommentar gekriegt vom Florian. Und zwar hat uns der Florian mitteilen müssen: Ich sehe gerade die besten drei Mittel, um einen Ständer zu vermeiden. Und da können wir dir versichern, Florian, kein Mensch interessiert sich für deinen Schwanz. Danke. Ich glaub, das is auch das Problem, weshalb er solche Kommentare schreibt. Ja, ja, ist so. Ja. Ich bin sehr froh, dass er keinen kriegt, wenn er uns sieht. Es is auch tatsächlich nicht unser oberstes Ziel. Ich weiß schon, man meint das immer. Man denkt immer, oh, Frauen wollen einfach toll gefunden werden und attraktiv und bumsbar. Tatsächlich. Na. Na. Gar nicht. Also einfach, wir wollen hier einfach nur zu dritt tratschen und eine gute Zeit haben. Das war so unser, genau, unsere Mission, aber gut. Und ihr dürft auch zuhören, weil da sind wir nicht so. Ich hab das letzte Mal nachgedacht drüber, für wen ich mich eigentlich schmink. Also so ernsthaft bin ich in mich gegangen. Ja. Und ich bin's nicht selber. Ich schmink mich nicht für mich. Ich schmink mich tatsächlich für andere Frauen. Weil ganz ehrlich, dass jetzt ein anderer Typ, also dass irgendein Typ mein Full-Face-Make-up und auch so ein krasses Augen-Make-up oder so geil findet, das passiert ja nicht. Und das ist mir auch scheißegal. Na. Aber ich gehe auf die Toilette und da ist eine andere Frau neben mir am Spiegel, die dreht sich zu mir her und sagt: „Boah, krasses Augen-Make-up.“ Und dann hab ich einen guten Tag. Ja. Ich mach das wegen andere Frauen. Jetzt ist es raus. So, jetzt haben wir's. Wie kannst du nur? Also nicht wegen andere Frauen generell, sondern wegen andere Frauen, die halt auch ein gutes Make-up zu schätzen wissen. Ja. Ich hab nämlich letztes Jahr die Erfahrung gemacht, dass eine im Lenggrieser Bierzelt zu jemandem, der mit Los Budalos da war, gesagt hat: „Ja, gehörst du zu Los Budalos dazu?“ Und er so: „Ja, nicht wirklich, aber wir sind halt befreundet.“ „Ja, kannst du denen sagen, dass sie der Anja Bavaria ausrichten, dass die sich mal weniger schminken sollt?“ Und da hab ich mir wirklich gedacht, ich weiß nicht, wie du heißt, aber ich nenn dich jetzt Rebecca. Kümmer dich um deinen eigenen Scheiß. Hast du keine Hobbys? Es ist faszinierend, da sind wir wieder dabei, dass sich andere teilweise so sehr für andere interessieren. Das ist auch was, was viele auch missverstehen wollten bei den Clips. Ja, mit dem, aber Typen, ist euch aufgefallen? Nur Typen haben geschrieben: „Ach so, dann darf man jetzt auch keine Komplimente mehr machen.“ Na, halt's Maul, halt's Maul. Um das geht's überhaupt nicht. Zu keiner Sekunde. Oh. Aber da denk ich mir dann so, das wollen's dann auch falsch verstehen. Also das ist halt wirklich, man weiß doch ganz genau, was damit gemeint ist. Ja. Na, aber man darf ja gar nichts mehr sagen. Dann bin ich jetzt also so, ja, dann bin ich jetzt also so oberflächlich zu glauben, dass eine andere Person, die den gleichen Merch trägt wie ich, sich auch für diese Band interessieren könnte. Oh, ja, genau so war die Aussage gemeint. Genau so. Ja, genau so. Und es wollten auch ganz viel Leute dann hören von dir: „Ja, dann sag aber doch mal Songs.“ Also es waren ganz viele Kommentare: „Ja, die Frage ist jetzt noch nicht beantwortet.“ Oder: „Ich will fair sein, ich erhöhe auf 10.“ Und denk mir, Bruder, wer hat die eigentlich eingeladen? Was ist los? Ja, da denk ich mir manchmal, also manche Hate-Kommentare oder so sind ja lustig, aber das ist ja nicht einmal lustig. Nein. Nein. Also es ist so, okay. Also, naja, wir haben ja noch einen, oder? Ja, bring mal wieder ein bisschen mehr Liebe hier rein. Den ich wirklich, also ich hab, das ist mir, glaub ich, noch nie passiert, dass ich wegen einem Hate-Kommentar Tränen gelacht hab. Ich hab nimmer können. Das war irgendwie so dermaßen random und so lustig. Das ist mein Lieblings-Hate-Kommentar und den kann auch keiner mehr übertreffen. Also tut mir leid. Da muss ich euch enttäuschen, liebe Hater. Schöner kann's nimmer werden. Ich glaub, es war ein Ulrich. Es hat so gewirkt, das hat's irgendwie noch lustiger gemacht, ein Pferd und sein Enkelkind als Profilbild gehabt hat. Also anscheinend auch ein liebender Großvater oder Vater, keine Ahnung. Irgendwie hat er auf mich so gewirkt wie ein Opa eher. Ja. Und wir hatten ja so einen Clip rausgeschnitten aus, haben wir eigentlich Wellensittiche in der Oberpfalz, weil wir sind angefragt worden, für einen Auftritt da hinzukommen. Und dann haben ganz viel von euch drunter geschrieben: „Ja, wir sind da, kommt auf jeden Fall.“ Also es waren schon mehrere Kommentare, die halt in dem Ton waren. Und der Ulrich hat geschrieben: „Bleibt, wo ihr seid, ihr blöden Weiber.“ Hey. Oh, ja, sorry, liebe Oberpfalz-Sittiche, aber da kenne mer nix machen. Wenn der Ulrich das sagt, ja, dann bleiben mer auch weg. Ja. Das möcht mer ja net, das wollen wir schon respektieren, dass mer die Oberpfalz entern. Na, wenn wir da einen Auftritt haben und dann kommt er nicht, das verändert ja sein Leben komplett. Ja. Es verändert aber auch meins. Ich bin sehr traurig. Ich weiß nicht, warum ich das so lustig fand, aber irgendwie, der hat mich gebrochen. Das war so lustig in dem Moment, als ich ihn gelesen hab. Zusammengebrochen. Ja. Danke, Ulrich. Ja. Naja, bei wem wir uns noch bedanken möchten, ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, euer kleines Herz pocht doch schon ganz fest, weil ihr so fest aufgeregt seid. Denn wer werd der Wellensittich der Woche? Und ich kann's euch sagen, wer's werd. Es werd Nadja. Oh. Und Nadja rechnet jetzt vielleicht gar net damit, dass sie das werd. Aber Nadja is a coole Sau. Denn sie hat erstens geschrieben: „Danke für den Podcast. Ich brunz mich regelmäßig halbert an mit dem Krampf, was ihr verzählt's.“ Krampf, Nadja, weiß ich jetzt net. Aha. Wissenschaftlich. Also Dress hat vor ein paar Tagen mal gesagt, da hat jemand wissenschaftlich ganz schön falsch geschrieben. Naja. Aber was sie noch geschrieben hat, Nadja, ist, dass sie Bedienung ist am Volksfest in Mühldorf. Und da hat Anja im September einen Auftritt. Am 3. Und da hat sie gesagt, hat sie ihren Chef schon seit einem Jahr bearbeitet, dass der Anja ihr Auftritt da gebucht wird und dass sie sehr, sehr hofft, dass alle Wellensittiche an diesem Tag mitflattern. Und deswegen, Nadja, schauen wir mal, ob alle Wellensittiche mitflattern. Geplant sind zumindest schon mal zwei von drei. Und dann freuen wir uns, wenn wir bei euch im Zelt sind, und wir schicken dir gerne ein Wellensittich der Woche Brieferl zu für deine liebe lustige Nachricht. Gibst uns gern deine Adresse durch, dann flattert der Briefsittich los. Merci dir. Dankeschön. Wir freuen uns sehr. Worauf wir uns auch freuen, ist, nächsten Donnerstag wieder in eure Ohren innen drin zum sei. Ich weiß, es ist heiß, aber bitte duscht euch, wascht euch die Ohren aus dabei, weil wir brauchen Platz. Ihr wisst es eh. Also, Servus, bis dann. Merci für alles. Wir hören uns. Also nachher. Also dann, macht's gut. Wir küssen noch eure Schnäbel. Servus. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus, das Glump jetzt.